Und somit grüß Dich zurück zu Mass Effect 2. Es gab einige kleine Zwischenfälle mit, ja, mit einem Aufnahmegerät, das immer dumm spinnt wie ein Schwein. Ich hoff, dass ich's jetzt besser mach. Ich werde die kommenden zwei Episoden ab 30 Minuten mit einem Hardcut beenden. Gleich eins vorweg. Muss man das dann anschauen. Und es gab noch einige kleine Zwischenfälle. Ja, aber das ist eine andere Geschichte. Und ausnahmsweise werde ich diese Folge eine Stunde lang machen. In der Videobeschreibung, wenn es dich nicht interessiert, kannst du dann auf Episode 2 klicken. Ich werd's so machen, wenn dich das jetzt nicht interessiert, klick auf die zweite Episode und dann siehst du mehr. Wie gesagt, ich muss da noch 30 Minuten einen Hardcut machen. Wurscht, wie weit ich bin und hin und her und bla bla bla. Und ausnahmsweise diesmal eine Stunde. Mal schauen, vielleicht teile ich die beiden Episoden auf. Je nachdem, wie lustig bin. Gell? Weil prinzipiell ist es ja vorproduziert und ich persönlich weiß ja, was ich mach oder was ich vorhabe in diesem Spiel. Und ja, kurz und schmerzlos, machen wir's so. Ich hatte ja schon 2 Stunden, bin ich ja schon herumgeirrt in diesem ganzen Kladderadatsch und habe versucht, Material ranzufarmen. Das war ein 2-Stunden-Trip und ja, der erste Vorfall war, indem das Aufnahmeprogramm die Tonspur nicht aufnahm. Ich bin mir jetzt auch nicht einmal sicher, ob sie das aufnimmt, obwohl das Mikro läuft. Ich seh's ja im Menü, dass das Mikro aufgenommen wird. Ja, keine Ahnung, was da war. Ich kann es dir nicht sagen, weil ich es nicht weiß. Gut. Was geschah in den 2 Stunden? In den 2 Stunden bin ich eigentlich nur von die Planeten zu Planeten geflogen und hab Folgendes gemacht. Weil ich eigentlich genug Material ranfarmen wollte. Und es hat sich schon ein bissel was da, wie du siehst. Oder hat sie nicht? Keine Ahnung. Du, frag mich nicht. Sonde unterwegs. Ich bin offen und ehrlich gesagt momentan. Starte Sonde. Glaub mir's, ich hab momentan so viele Spiele geprobiert und getestet. Eigentlich war ja, das kann ich dir gleich verraten, Starte Sonde. Eine vierteilige Angespielt-Reihe von Scum angedacht. Sonde gestartet. Und sie ist aufgenommen, sie ist fertig gerendert, aber noch. Na, formulieren wir's anders. Ich muss mit dem Spiel anders rangehen, als wie ich's gespielt hab im Angespielt. Es ist ein sehr lang, wie soll ich sagen? Starte Sonde. Es dauert, bis du Erfolge hast. Ich hab mir jetzt einiges angeschaut auf YouTube. Es ist zäh. Es ist sehr, sehr Sonde unterwegs. Zäh. Genau wie das 2 Stunden lang mach. Jetzt gibt's aber das Problem. Jetzt werde ich Starte Sonde. Eben weil ich auch so viel immense grafische Probleme hab. Zum Laufen hab ich's gebracht, Scum auf meiner alten Büchse. Die Einstellungen muss ich aber noch verändern. Sonde unterwegs. Und dann hast du so einen alten Trottel wie mich, der der englischen Sprache nur durch sein 20 Jahre altes Englisch mächtig ist. Sonde unterwegs. Und sich dann mit einem Spiel auseinandersetzen muss, wo er nur die Hälfte weiß. Sonde gestartet. Genau. Und ja, es hat mehrere Gründe, warum ich jetzt auch dieses Angespielt einmal jetzt aus dem Programm schmeiße. Das war eigentlich, wann war denn das angedacht? SCUM war kurz nach, warte mal, jetzt haben wir Serious Sam Überleben. Dann war angedacht die Nordland-Trilogie, Schwert, Schicksalsklinge. Die eine Episode, die folgt, angespielt. Dann war SCUM angedacht. Da waren wir ja schon, gell? Mal schauen mal. Abgebaut. Da hab ich auch zuerst geschrieben im Community-Tab, da möchte ich drei Episoden machen. Da hab ich aber dann feststellen müssen, wie ich das angespielt hab, das sag ich da gleich ehrlich, wie's is, ich hab mich geärgert, ja. Da hab ich dann aber Starte Sonde. Da überlass ich's dann euch, wenn euch die halbe Stunde gefällt, lass ich das als generelles Let's Play offen. Sonde gestartet. Für irgendwann, für die Zukunft oder wenn's euch interessiert, nimm ich's zu die Angespielt oder in die Staffelspiele mit ein. Is ja wurscht. Du, ich hab momentan so viel Spiele vor mir. SnowRunner war ja auch angedacht, dass das als erstes beginnt. Nö. Nö. Ich bin auf den Geschmack gekommen, eine Episode ist schon relativ erfolgreich aufgenommen. Starte Sonde. Und das wird anstatt SnowRunner kommen. Und ich glaube, das erste Staffelspiel, was ich geplant hab, Sonde gestartet. von dem, wo ich jetzt grad erzählt hab, das wird, glaub ich, noch anstatt SCUM beginnen. Genau, ich hab so, Starte Sonde. ich hab so tierisch Bock drauf. Sonde gestartet. Weißt, ich hab ja nur alles in allem momentan 10, 15 Spiele, die mich interessieren. Mehr hab ich momentan nicht. Es sind aber keine aktuellen, wohlgemerkt, gell? Außer vielleicht SCUM. Aber ich arbeit grad an 7 Days to Die, dass ich das einmal irgendwie auf die Reihe krieg, dass ich mir da was überleg. Ich hab's in, wenn du siehst, Plot, ich brauch irgendwie a Geschichte dahinter. Sonde gestartet. Mir wird das, ich hab das 2 Stunden gemacht, ich hab mich nach einer Stunde gelangweilt. Muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen. Und ich würd sagen, Blick. Und a bissel a Action, dass a bissel was weitergeht. Ich bin a Mensch, bei mir muss was weitergehen. Genau. So. Sonde unterwegs. Ja, genau, bei mir muss was weitergehen. Starte Sonde. So. Sonde gestartet. Abgebaut. Naja, schon langsam komm ich wieder hier auf den Stand, wo ich war. Scheiß. Scanner starten. Also wir brauchen wieder Sonden. Sonde gestartet. So. Starte Sonde. Sonde gestartet. Und ich will dich nicht anlügen, wenn du mich schon länger verfolgst, das ist immer so, das muss ich immer dazu sagen. Ich will euch nicht anlügen, wenn ihr mich schon länger verfolgt. Sonde unterwegs. Auf ein Spiel wie Sunkenland, was noch im frühen Stadium seiner Entwicklung ist. Sonde unterwegs. Ich will da jetzt nicht immer, ich will da jetzt nicht so wie viele Sonde gestartet. noch a Staffel machen, dann die Staffel beenden, wenn ich alle Inhalte gesehen hab. Starte Sonde. Dann ein, zwei Jahr warten, bis ein größeres Update kommt, wo dann was Nennenswertes drin ist. Starte Sonde. und eich des dann widder zagen, widder an einer Staffel von unten auf anfangend, des langweilt mich. Ich sag des jetzt ehrlich, wie's is. Ich nemm den Ausdruck mit Absicht. Sowas langweilt mich. Do wart ich lieber, bis es einmal in einem Stadium is, wo ich für mich selber sag, den Inhalt, der würde mir gefallen, do mach ich a Staffel oder do mach ich mal einen Teil und dann war's des widder für mich. Weil wer weiß, wie lang's dauert, bis do zu einer Vollversion kommt, ne? Wenn die bei Sunkenland zum Beispiel sich so viel Zeit nehmen wie 7 Days to Die mit 21 Alphas, bald 22, dann bist du deppert. Do wart ich aber weitere 10 Jahr, dann bin ich 53. Na, des. Dann kannst du auf mein Grabstein aufschreiben, langweilte sich zu Tode, ne? Sonde unterwegs. Oder so wie dieses eine Bild mit dem Skelett auf der Parkbank, wo oben dann steht, waiting for the right woman, ne? Starte Sonde. So ungefähr stell ich mir des vor, ich mein, des is ja net grad unbedingt spaßig. Ja, aber wie gesagt, ich hab mir's jetzt müssen drei- oder viermal überlegen. Sonde gestartet. Ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, es gibt wirklich nimmer viel Videospiele, die mich noch reizen, weißt? Sonde unterwegs. Jetzt Aktuelles. Ich mein, ich hab dort zwar diesen komischen Scheißsturm mitgekriegt, da was da um Dragon's Dogma 2 geht. Sonde unterwegs. Da zwecks diese Bezahl-DLCs da um fast 40 Euro. Ich hab mir drei oder vier Berichte dazu angeschaut. Ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, Sonde unterwegs. Wenn das Spiel an sich selber, wenn ich's einmal günstiger krieg, ich wart eh an, weil momentan bin ich eher der Meinung, warte lieber 2, 3 Jahre bei einem Spiel, bis wirklich so weit is, dass du spielen kannst, dann kannst du mal reinschauen in ein Angebot, ne? Und wenn das wirklich so stimmt, der Entwickler hat in einem Interview verlautbaren lassen, dass du die Welt erkunden sollst. Im Prinzip is es ja nix anderes. Ich nehm jetzt einmal Elden Ring her. Dort hast du ja auch net unbedingt einen Kompass mit zig Milliarden Markierungen, so wie zum Beispiel in Fallout 4. Das hast du in Elden Ring net. Du musst ja suchen und schauen und hin und her. Und das würde mich wirklich reizen, sowas, weißt? Ein Spiel, wo ich sag, ich muss erkunden. Erkunden und eine Story suchen. Oder, ja, du weißt doch, was ich aussi will, ne? Mich tät sowas schon reizen. Aber momentan, die Spiele, die mich reizen würden, da muss ich warten. Genau. Und Elden Ring. Sonde unterwegs. Zu Elden Ring sag ich sofort ja. Ich mein, ich kann so spoilern, was ich vorhab, anstatt, kurzer Augenblick. Da is auch angebaut. Ja, nehmen wir mit. Sonde gestartet. Das verrat schon. Ja, ich verrat das schon. Halt, alles mit der Ruhe. In der Ruhe liegt die Kraft, sagt man immer, gell? Ich kann's dir ja spoilern. Anstatt SnowRunner und anstatt Scum wird an Scums Stelle, das kann ich dir gleich sagen, kurzen Augenblick. Ich hab ja da meinen schlauen Block. Du musst dir vorstellen, ich hab das wie ein Raster, meine diversen, mit die Datum, mit die Spiele hin und her. Scum würde anfangen, laut dem, am 23. Mai. Vier Episoden. Und Scum hab ich ja aus dem Dings genommen. Aus dem Programm. Das verschiebt sich dann auch noch. Dann verschieben sich halt noch drei Episoden, is mir aa scheißegal. Ich hab ja das alles auf einer externen Festplatte gespeichert. Ich bin ja da variabel und flexibel wie ein Gummiband. Ich würd die erste Staffel anfangen, wie wir halt schon im Community-Tab damals geschrieben haben. Kurzen Blick. Und die erste Episode ist relativ gut verlaufen. Ich mein, gut für einen Anfänger wie mich. Ich bin zwar 300 Mal gestorben, aber es hat wenigstens Spaß gemacht. Ich fang mit Dark Souls Remastered an. Ich will diese Spielereihe endlich einmal genießen. Und ja, nenn mich sadistisch veranlagt, nenn mich, weiß ich nicht, Bauernzofen, was weiß ich, keine Ahnung, wie du halt grad lustig bist. Aber ich möchte das jetzt bald angehen. Dir sag ich's, wie's is, ich will das erleben. Genau. 10 Episoden, 30 Minuten eine und Staffel 1 von Dark Souls. Und ich bin normalerweise einer, der seine Spielstände wirklich pflegt, gell? Und umsonst läuft das, ja, und umsonst läuft das Fallout 4 Let's Play nicht schon über 2 Jahre. Genau. Also, nein, wir sind ja schon bald im dritten Jahr. Muss ich nachschauen, aber ich glaub, so um die 2 bis 3 Jahre. Gell? Gut, das wird jetzt mal die erste kürzere Episode. Ich hab zwar gesagt, ich mach jetzt nach 30 Minuten einen Hardcut, allerdings, mich langweilt das jetzt schon. Und ich habe mir etwas herausgesucht, dazu kommen wir dann in der zweiten Episode. Diese Episode ist ja um 12 Uhr gestartet und die zweite folgt um, na, sagen wir 13 Uhr, 14 Uhr, so in die Richtung, gell? Aber die wird dann 30 Minuten und ich zeig dir dann, was ich vorhab. Genau, machen wir so. Bis um 14 Uhr, 13 Uhr oder 14 Uhr, das weiß ich noch nicht, gell? Auf jeden Fall, bei Start der Folge bin ich noch arbeiten. Ja, wurscht. Man sieht sich.